Als ich klein ward und traurig ward, weil ich nicht so herumspringen konnte in diesem Treppenhaus wie all die anderen Kinder, herauf und hinab, der erzählte mir meine Mutter immer das Märchen vom lieben Gott, der weint über unser Leid. Nur manchmal, da soll er auch lächeln über unsere Dummheiten. Aber das war nur ein Märchen. Ich habe Gott lachen hören. Und wer so lachen kann, der kann nicht weinen. Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft!